Weihnachtsproduktion Wish, Helene Fischer singt in neuem Disneyfilm Bei seinem Weihnachtsmusical Wish greift der Disney-Konzern auf eine alte Bekannte zurück, Schlagersängerin Helene Fischer wird in der deutschen Fassung mit einem eigenen Song zu hören sein. Am 30. November kommt der neue Disney-Weihnachtsfilm Wish in die deutschen Kinos und schon jetzt rührt der Animationsriese kräftig die Werbetrommel. Den deutschen Markt soll nun vor allem eine Ankündigung aufrütteln, die Rückkehr von Helene Fischer. Die gelernte Musical-Darstellerin hatte bereits 2016 bei der Disney-Produktion Vajana mitgewirkt und für die deutsche Version den Song Ich bin bereit eingesungen. Eine Kooperation, mit der der Konzern nun noch einmal punkten will. Helene Fischer, das teilte die zuständige PA-Agentur mit, soll für die deutsche Fassung von Wish den Abspann-Song, weil der Wunsch es wert ist, singen. Ab 17. November auf Streaming-Diensten Ob der Song auch etwas taugt, können Disney und Schlagerfans ab dem 17. November beurteilen. Dann kann der Soundtrack des Films auf allen gängigen Plattformen gestreamt werden. Der Musical-Film Wish erzählt von der jugendlichen Ascha. Sie lebt in einem fantastischen Land, in dem ein magischer König Wünsche erfüllen kann, allerdings willkürlich darüber entscheidet, welche er wahr werden lässt. Mit Hilfe eines magischen Sterns fordert schließlich Ascha den König heraus. Ein Happy End, so viel lässt sich bereits jetzt sagen, ist recht wahrscheinlich. Asikoune Eindo Als Sow A I Untertitelung des ZDF, 2020